Flusspferd TV So, heute mit meinem Lieblingsthema und Lieblingstier, Lieblingstier entweder A, Katze, B, Kamel, C, Flusspferd. Und hier, kleiner Tipp. Kamel, Kamel, B, B. Nein, hier. Flusspferd. Also, dat Flusspferd. Ich bin glatt und rund als im Tünn. Ich hab korte, stemmige Bein. Ich hab Swamgut zwischen meinen Fertönn. Und ich hab hier... Ich bin das ganze Pferd, Stamm, das ganze Pferd, Stamm. Das ganze Pferd, Stamm, das ganze Pferd, Stamm. Oh nein, oh nein, oh nein, oh nein, das ist eine Reitsrennung. Das ist eine Reitsrennung. Das ist eine Reitsrennung. Wir entschuldigen uns an dieser Stelle. Was ist das denn? Das ist doch kein Pferd. Oh nein, da liegt jetzt richtig im Pferd mit. So, und jetzt werden wir uns mal draußen unterhalten, denn mach mal eben aus. Lass mal eben... Kannst du tanzen? Hä? Kannst du hüpfen? Hä? Nee. Wenn man so rund ist wie eine Tonne, dann fällt der Tanz entsprechend aus. Mann, ich weh, dat Pferd, der ein Fluss lebt rund wie ein Mütasschen. Kannst du mit deiner Mähne schütteln? Ich denke, nein. Ist nicht so dein Steckenpferd. Ich will be your little sea heart. Ich will be your little sea heart. I won't be your little sea heart. Und darum mut ein oog dickwein. Ein swemt ob dat fett. Und... Das habe ich jetzt nicht verstanden. In dieses Theaterstück bringen mich keine zehn Pferde. Ich will be your little sea heart. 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 Ich will be your little sea heart.